Warum der Index Unternehmen nervös macht. Neue Tramlinie bringt Sperrungen. Pottersberg wächst weiter. Ein Wimmelbuch über Luxemburg. Moin, hallo und herzlich willkommen zum Pendlerclub, dem Podcast für alle Luxemburg-Pendler. Mein Name ist Jill Reale und heute ist Dienstag, der 26. Mai 2026. Die nächste Indextranche in Luxemburg steht kurz bevor. Und diesmal wächst die Sorge, dass es 2026 sogar 2 automatische Lohnanpassungen geben könnte. Am 29. Mai, also schon diesen Freitag, wird das Statistikamt Statec seine neue Inflationsprognose veröffentlichen. Dann wird sich zeigen, ob die nächste Indextranche offiziell bestätigt wird oder ob sie sich zeitlich noch leicht verschiebt. Für ArbeitnehmerInnen bedeutet der Index vor allem eins: mehr Kaufkraft. Die Löhne steigen automatisch um 2,5%, wenn eine bestimmte Inflationsschwelle erreicht wird. Für Unternehmen wird genau das allerdings zunehmend zur Belastung. Genau darüber hat meine Kollegin Melanie Ptock aus dem Wirtschaftsressort mit Unternehmer Marco Schmitz aus Befort gesprochen. Er berichtet im Interview, dass seine beiden Betriebe durch den Index inzwischen rund 140.000 € zusätzliche Lohnkosten pro Jahr tragen müssen. Zusammen beschäftigen die Firmen etwa 80 Mitarbeiter. Allein die monatlichen Gehaltskosten liegen laut Schmitz bei rund 350.000 €. Eine automatische Erhöhung um 2,5% schlägt deshalb direkt auf die Bilanz durch. Besonders problematisch sei laut vielen Betrieben, dass neben den Löhnen gleichzeitig auch Materialpreise, Energiepreise und Treibstoffkosten steigen. Viele Handwerksunternehmen arbeiten zudem mit Angeboten, die Monate im Voraus unterschrieben werden. Steigen die Kosten zwischen Vertrag und Umsetzung, bleiben die Unternehmen oft auf den Mehrkosten sitzen. Auch die Handelskammer warnt inzwischen deutlich vor diesen Folgen. Wie viel Luxemburg eine zusätzliche Indextranche pro Jahr kostet und was die Handelskammer als Reform vorschlägt, könnt ihr im ganzen Artikel lesen, der ist in den Shownotes verlinkt. Ab nächsten Sommer gibt es eine große Verkehrsbaustelle am Hauptbahnhof. Dann werden die Arbeiten für die neue Tramlinie Richtung Hollerich beginnen. Während der Sommerferien soll die neue Abzweigung zwischen dem Hauptbahnhof und dem Stadtteil gebaut werden. Besonders betroffen sind also alle, die täglich mit der Tram fahren. Der Abschnitt zwischen Gare Centrale und Löschte-Steyver wird während der Bauarbeiten komplett für den Personenverkehr gesperrt. Auch rund um die Pont Büchler wird es Einschränkungen geben. Die Brücke bleibt während der Arbeiten nur eingeschränkt befahrbar. Die neue Strecke führt künftig dann durch das geplante Viertel Nij-Hollerisch und verbindet den Bahnhof mit einem neuen großen Umsteigeknotenpunkt. Geplant sind dort neue Wohnviertel, weitere Tramverbindungen und ein sogenannter Pôle d'échange für den öffentlichen Verkehr. Die neue Tramlinie selbst wird etwas mehr als 1 Kilometer lang sein. Bereits ab September 2028 sollen dann Testfahrten beginnen und die offizielle Betriebnahme ist aktuell für den 1. Dezember 2028 vorgesehen. Am Pottersberg bei Grevenmacher soll das bestehende Gewerbegebiet in den kommenden Jahren deutlich erweitert werden. Das Projekt entsteht westlich der Nationalstraße N1 direkt am Autobahnanschluss Pottersberg, also strategisch günstig nahe der deutschen Grenze. Initiiert wurde das Vorhaben von einem Unternehmer und gemeinsam mit der Gemeinde Grevenmacher wurde dafür ein Bebauungsplan für ein rund 9 Hektar großes Gelände ausgearbeitet. Nach Angaben des Unternehmers liegen inzwischen alle Genehmigungen vor. Jetzt sollen zunächst die Straßen gebaut werden. Insgesamt sind neue Büroflächen geplant, Produktionshallen, Geschäfte, Handwerksbetriebe und eine Betriebskantine. Ein besonderes Element soll ein turmförmiges Parkhaus mit integrierter Kinderkrippe werden. Außerdem setzt das Projekt stark auf Nachhaltigkeit, denn vorgesehen sind begrünte Dächer, Regenwasserrückhaltebecken und neue Energiekonzepte. Laut Gemeinde sollen die Bauarbeiten rund 2 Jahre dauern. Erste Gebäude könnten bereits im kommenden Frühjahr entstehen. Zum Schluss noch ein leichteres Thema, aber mit ziemlich viel Luxemburg drin. Der Illustrator und Autor Rico Martini hat ein Wimmelbuch für Luxemburg veröffentlicht. Darin schickt er einen kleinen Löwen namens Leo quer durchs Land, vom Knurtler über Vianden bis ins Müllertal. Auf den bunten Doppelseiten, insgesamt 18 Stück, verstecken sich dabei nicht nur bekannte Orte aus dem Großherzogtum, sondern auch jede Menge Anspielungen auf die Kultur und Gesellschaft des Landes. Das Wimmelbuch hat es ins heutige Pendler-Update geschafft, denn Martini arbeitete für das Projekt zusammen mit dem Trierer Buchfink Verlag zusammen.
mit dem der Co-Host vom Pendlerclub, Marc Blasius, auch ein Interview geführt hat. Das findet ihr genauso wie den Artikel zum Wimmelbuch auch verlinkt in den Shownotes. Das Buch richtet sich zwar vorrangig an Kinder mit den liebevollen Details, aber ist auch eine schöne Sache für Erwachsene. Das war's mit dem News-Update für diese Woche. Bleibt in der Wort-App und auf wort.lu immer auf dem Laufenden. Ich verabschiede mich für diese Woche und sage Eddie à merci.